Ein Blinder kommt aus Versehen in eine Lesbenbar. Er findet einen Weg zu einem Barhocker und bestellt einen Drink. Nachdem er eine Weile sitzt, fragt er die Barkeeperin: Hey, willst du einen Blondinenwitz hören? In der Bar wird's absolut totenstill und mit tiefer Stimme sagt seine Nachbarin: Bevor sie den Witz erzählen, ist es nur fair, weil sie blind sind, dass sie 5 Dinge wissen. Erstens, die Barfrau ist eine Blondine. Zweitens, der Rausschmeißer ist eine Blondine. Ich bin eine 81 Meter große, 120 Kilogramm schwere, blonde Frau mit dem schwarzen Gürtel in Karate. Viert, die Frau neben mir ist blond und ist professionelle Ringkämpferin. Fünftens, die Frau zu ihrer Rechten ist blond und ist professionelle Boxerin. Nun, denken Sie ernsthaft nach, mein Herr. Wollen Sie immer noch diesen Blondinenwitz erzählen? Der blinde Mann denkt eine Sekunde nach, schüttelt seinen Kopf und sagt: Nee, nicht, wenn ich ihn 5-mal erklären muss.